Herzlich willkommen, hier ist dieser Paul mit dem Thema Spurenarm Surfen Konzept. Das vorgestellte Konzept zum Spurenarm Surfen umfasst folgende Punkte. Erstens, die Nutzung datensammelnder Webangebote kann man vermeiden. Zweitens, die Annahme von Cookies und die Ausführung von JavaScript wird auf vertrauenswürdige Websites eingeschränkt. Drittens, Werbung, HTML-Wanzen und die Like-Buttons, mit denen Social Networks wie Facebook Daten sammeln, werden durch Filter blockiert. Viertens, verräterische Informationen des Browsers werden entfernt. Fünftens, risikoreiche und privacy-unfreundliche Features wie PDF-Reader-Plugins, Browser-History, Geolocation und so weiter werden im Browser deaktiviert. Sechstens, HTTPS-Zertifikate werden zusätzlich validiert, um Man-in-the-Middle-Angriffe zu erschweren. Siebtens, der Datenverkehr kann über einen Anonymisierungsdienst geleitet werden. Die verschlüsselte Kommunikation verhindert auch die Auswertung des Internetverkehrs durch mitlesende Dritte, wie zum Beispiel unsere WLAN-Hotspots. Achtens, datensparsame Suchmaschinen werden genutzt. Mit diesen Maßnahmen kann es vorkommen, dass Websites nicht wie erwartet funktionieren. Gute Webdesigner verzichten auf suspekte Technologien. JavaScript wird sinnvoll eingesetzt und der Server auf fehlende Freigaben hingewiesen. Cookies sind meist für Logins nötig und JavaScript ermöglicht hübsche Animationen oder Prüfungen von Eingaben. Weniger gute Webseiten liefern seltsame Fehlermeldungen. Ganz schlechte Websites machen irgendwas, aber nicht, was man erwartet. Gelegentlich werden auch Referrer oder User Agent ausgewertet, obwohl es belanglos sein sollte. Und Server werden nicht auf die notwendigen Freigaben hingewiesen. Hier ist man auf Probieren und Raten angewiesen. Als erstes kann man Cookies freigeben. Wenn das hilft, kann man JavaScript gezielt für einzelne Server freigeben. Ob die Deaktivierung der Schutzmaßnahmen die volle Funktionalität aufwiegt, muss man bei Bedarf selbst entscheiden. Das war User Paul vom Screencast. Ciao und viel Glück!